Ja, toll. Ist eigentlich Tyrion schon ausgebrochen? Können wir mit dem ausbrechen? Das wäre ganz gut. Allerdings auch ein bisschen unlogisch. Mein Gott, jetzt weint da auch noch eine. Oh, nee. Ich schaue jetzt mal in die Ecken. Ach, mein Pisseimer. Schreckstich, Kackeimer. Schreckstich. Eich, schreckstich. Eimer. Ein Eimer. Oh, Rats. Sie sind überall in King's Landing. Oh Gott. Es gibt menschliche Teile. Ja, vielleicht waren sie ja Milchzähne. Oh, es sieht frisch. Es sieht, wie sie es nicht nach dem Block gemacht haben. Oh, es ist irgendwie schon komisch, warum stirbt hier jemand hier drin, wenn man doch einfach draußen exekutiert werden kann. Look at. Oh, no way to get this a light. I wonder if I could use it for something else. Hebelwirkung. Hebelwirkung. Wofür auch immer. Ich breche aus, Mann. Hey, geh weg von da. Ja, das bin ich in zwei Tagen. Okay, dann doch nicht in zwei Tagen. Hm. So, don't give me that look. You can leave the judgment to the father, whatever gods you believe in. Hm. I don't judge you. We've all done things we're not proud of. Das sage ich jetzt auch, bloß in Wirklichkeit tue ich sie schon verurteilen. Ich habe einen Sohn. Ein kleines Babybein. Ich denke, das Geräusche des Hauts. Seine Farbe von bräunen Haaren. Es ist nichts, was ich nicht tun würde. Nichts, nur um ihn wieder zu halten. Hm. Das ist das, was zu gehen aus hier zu mir bedeutet. Was würdest du in meinem Ort machen? Ich werde ihn nie wiedersehen. Äh, keine Ahnung. Schönes Gespräch. Hey, ich habe deinen Vornamen vergessen. Für deine Probleme. Bad gehe ich mit dir und dir gehen. Schön. Schön. Hehe, sie nicht rein helfen dir. Sie werden dir bald hier für dich. Hm. Jetzt wird's interessant. Da, schnippisch. Bäm! Klar. Jetzt macht er einen auf Kleinfinger oder was? Das ist doch das gleiche. Ja. Was bist du? Zwei von deinem Bruder sind bereits mitten. Das Idiot Lud will take care of the rest. Hm. One way or another. And it won't take me long to get rid of the hairbrained fool myself. I'm sorry Mira, none of your family will survive. Ironrath will fall to you. And through marriage, it will become mine. A whole fast in the north can only help my ambitions. So. If all this happens, I want revenge against Lud. Promise me, he dies. Let me be clear, Mira. You're in no position to make demands. It's fitting our betrothal begins in a cell. I'd say it's a perfect symbol for the rest of your life. Das werden wir ja noch sehen. You plan to keep me locked up? Well, perhaps not literally. If you play your part and produce my heirs. Heirs. The murder of a Lannister guard can't go unpunished. But I can get you out of here, Mira. One word from me. That cowboy takes your place on the block. Oh. All you have to do is agree to marry me. You'll give up your power. You'll give up your ancestral home. But you'll be alive. So, Mira. What do you say? you gotta go out. Better do. Enjoyal it. Yeah. How do you swallow it? Why do you wannarup what's up? Wir müssen da irgendwie hinterhältig sein und den dann erledigen. Der denkt jetzt echt, er hat uns am Sack. Aber nein! Sie wird nicht weit weg. Nicht hier. Lass mich gehen! Sylvie! Er ist mein Bruder! Ich war nicht fertig! Hä? Was ist hier los, Mann? Ja, ich schau mal noch. Ist er da drin? Da ist eine Grund, dass ich mit dir gesprochen wollte. Ich brauche, dass ich mich etwas tun habe. Ich wollte ihn nicht mehr so zu schlönen, Garrett. Nur die einfachste Schmerz, aber... Und das ist, wenn sie mich gefunden haben. Die Nachtschade. Ich brauche, dass ich dich derjenige, der seine Gefahr zu schlönen hat. Das ist unser Weg, Garrett. Du musst ihn mit ihm schlönen. Ich信 mir dir, dass du das tun hast, Garrett. Du bist der einzige, der kann. Ja, okay. Ich will. Du kannst mir信. Ich werde das richtig machen. Danke, Garrett. Er ist so viel Schmerz. Na gut, dann schauen wir mal. Wie es dem so geht. Vielleicht ist er ja eigentlich ganz fit. Okay, er schaut ein bisschen gruselig aus. Was ist das? Ach, da liegt er. Ich habe alles in meinem Macht gemacht, um deinen Freund zu helfen. Aber ich bin mir Angst, dass es zu late ist. Nichts kann ihn jetzt nicht schützen. Sylvie hat mir gesagt. Die Nachtschade. Was sollst du mit ihm machen? Du wirst erinnerst, dass es schlönen ist. Und es gibt kein Platz hier. Ich versuchte Sylvie, dass ich es dir geben kann. Und es enden die Gefahr. Ich weiß nicht, was das Wildling gesagt hat. Aber das wird ihn verletzt und verletzt sein. Ih, was ist mit ihm so eine Schulterlohung, naja. Oh, schön, als er noch einen Verbandtunter gehabt hat. Ja, gut geht. Don't worry, she's right outside. She sent me to help you. I thought they took her away. Remember your promise, Gerrit. You have to protect Sylvie. Ja, ist ja gut. Mach ich doch. Er ist aber auch empfindlich. Er ist sehr brav. Ein wenigerer Mann hätte vor ein paar Tagen sterben. Aber ich glaube, du wusstest schon das über ihn. Kotter ist ein Kampf. Sie hat immer gewesen. Ich muss es wissen, ich kenne ihn schon seit ein paar Monaten. Und die andere Frau da hinten, ich habe schon gesehen, dass die ihre Hand an die Waffe gelegt hat. Teil des Schiffs, Teil der Crew. Aber wir müssen das machen, Gerrit. Ich bin Angst, was passieren, wenn wir nicht. Er ist schützt, das ist Madness. Ich bin Angst, nicht Madness. Es ist Necessity. Madness würde die Nordgrove fallen lassen. Du hast gesehen, was nach der Kampf geschah. Meine Krieger. Sie sind weg. Bitte, ich brauche dich, das zu tun. Für mich, für die Nordgrove. Ich bin bereit. Garrys. Wofür? Ich nehme mal an, er meint nicht, dass mit dem... Ich muss kurz überleben. Mit er ist ready, hat er gemeint. Sterben an sich, nicht das mit dem Herz rausschneiden, oder? Das will er bestimmt nicht. Ja, nee, komm, wir opfern den jetzt nicht. Wir sind hier im Norden, im Norden sind wir die Rechtschaffenden. Wenn wir jetzt ein Königsmond wären, wäre das eine ganz andere Sache, aber... Äh, ja, komm. Ich bin sorry. Aber ich kann es nicht tun. Gott ist mein Freund. Ich würde nicht hier sein, wenn es nicht für ihn wäre. Und ich habe das Respekt, was Sylvie mich gefragt hat. Dann sei es. Okay, sie lasst es sogar zu. Zack. Ach so, ja. Friss. Und stirb. Oh, das wird ganz schön schnell, das Zeug. Äh. Was? Vielleicht sollte man mal generell irgendwie die Zahl von denen reduzieren, damit sie wieder mehr Kontrolle hat, vielleicht. Wir müssen das Körper verbrüllen. Ja, Ruhe in Frieden. Das war eine gute Entscheidung. In the name of the King, I hereby sentence you to death. Ach, das war er. Hä, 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 hä. Ach so, ja. Na gut, Kollateralschäden. Man muss auch sagen, ich habe die Wache nur... ...umgebracht, weil er da war. Ach, jetzt muss ich es, jetzt muss ich es auch noch sagen, vor ihm. M'lady. Dann in the name of the King, I sentence you to die. Lady Mira, please. Ja. This isn't right. Du warst schon immer nur ein Bauernopfer. Sieh es doch ein. Hilf mir! Ich weiß auch bis heute nicht für wen der gearbeitet hat. Warum hat der mir überhaupt geholfen? Ich habe einen arbeitenden Tag vorhin. Jetzt könnte man sagen, gut, es war nicht ganz so ehrenhaft, aber mein Gott. Man muss überleben, Leute. Ich würde es wieder tun. Ja, jetzt kommen die schnellen Szenen wechseln. Ich glaube, jetzt wird hier langsam mal aufgeräumt. Das Finale rückt näher. Das Wein ist bereit. Deine Sistin wird es für sie. Wenn sie alle seiten sind, du gibst das Signal. Erinnern, egal wie viel sie dich provochen können, wir müssen sie denken, dass sie gewinnen haben. Das sind sie. Hier geht's. Showtime Hallo Ich glaube, die wird nicht so irgendwie erfreut sein, wenn ich ihren Vater umbringe, aber ja gut könnte böses Blut geben Ich habe mich verändert Ja, gut gemacht Ja, aber nicht wer Ja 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 Ich weiß, dass du viel verloren hast Und ich bin sorry, aber Dinge werden besser Ja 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 Das ist ein sehr vages Versprechen von dem her Ja Hab ich nicht gesagt, im Norden, bin ich ehrlich Achso, ist jetzt sie eh nicht dabei. Dann kann, dann sage ich, jemand anders hat ihn vergiftet. Ja, ist ja logisch. Das wird nicht gut gehen, ich sage es euch. Älissa, ich bin sorry, es kommt zu diesem, aber zumindest ist es fertig. Wo ist mein Kind? Wichtig, dann. Mama! Oh, mein Baby. Oh, oh, mein Baby. Den hätten wir uns auch mal waschen können. Enough blubbering. We can have him back when we've hammered out the details of your surrender. Lord Whitehill. Asher. Now, who'd ever have imagined this? You, welcoming me into your hall to drink your wine and call me Father. Father. I thought I'd seen the last of you when Gregor shipped you off to the other side of the bloody world. You honor us, Lord Whitehill, with your presence. And with this union. Honor you? I didn't take you for an arse liquor, Forester. Father, don't bicker. Asher's showing you respect. Somehow, I doubt it. Would you like to sit down, Lord Whitehill? Aye. And get me something to drink. I'm bloody parched. Talia. Why won't you fetch the wine for his lordship? We thought you'd like to sit here, Lord Whitehill. I'll sit there. Thank you very much. In the Lord's chair. It's not like your father wanted your worthless ass in it. Our hall is yours, Lord Whitehill. Make yourself comfortable. Of course it's my bloody hole. But you're too ready to give it over. Your false smiles don't fool me, Forester. Calm down, Father. Asher's just showing you the respect you deserve. Hm. So, Lord Forrester. You made your way as a sellsword out there, did you? Eh? A little rape. A little murder. Anything for the right price. And your family must be so proud. Oh, die Schnauze, MacGyver. And all those Bedslaves, a sellsword, must enjoy across the narrow sea. Ugh. I can't imagine how my sister would be able to please you. That's enough, Griff. We should be... Brothers. We should act like it. Enough, Lorde Naterine. Sit the hell down, Griff. And let's drink. A toast. We should make a toast. Ah. What shall we toast to? Come on, then. Let's hear it. Don't make me sit here waiting to drink. To the alliance between our families. House Forrester and House Whitehill. Let's put the butcher behind us. To our families. Hat der Scheiß wirklich getrunken? No, no, no. This isn't right. You first, then me. In the way of the north. Come, Forrester. Let's drink together as Lords of our houses. Let me. Let it be you and I who seal this bond. For our houses. For our children. To our children. To our children. Oh, what is that? Let me do this. Iron from ice. Mother. Mutter! Nicht schlecht! Wasser! Schreib mir Wasser! Hilf ihm! Du! Du... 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 Scheiße, du... Du... Das ist eine Behauptung! Nein! Nein! Okay, Entschuldigung, Chris! Vater! Oh!